Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Mit Jesus Christus sind wir auf dem Weg. Mit Jesus Christus gehen wir den Kreuzweg. Herr Jesus Christus, wir sind gekommen, um betend deinen Kreuzweg nachzugehen, den du von Haus des Pilatus bis hinauf nach Golgotha gegangen bist. Dankbar betrachten wir das große Erbarmen, mit dem du unseren Ungehorsam gesühnt und unsere Sünden getilgt hast. In dieses Erbarmen empfehlen wir unsere Lieben und alle Menschen und auch uns selber mit unseren Sünden und unserem Leid. Wir bitten dich an, Herr Jesus Christus, hier und in allen deinen Kirchen, die in der ganzen Welt sind. Wir preisen dich, weil du durch dein heiliges Kreuz die Welt erlöst hast. Heiliger Gott, heiliger starker Gott, heiliger unsterblicher Gott, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, rühr mich an, wenn ich den Kreuzweg heute gehe. Öffne mir das Herz, damit ich deine Liebe erkenne, mit der du die Menschen geliebt hast bis zum Tod. Öffne mir die Augen für die Not der Menschen, in denen du heute dein Kreuz trägst. Gib mir die Kraft, dir nachzugehen. Maria, nimm uns an der Hand und führe uns, dass wir mit dir, Jesus, folgen und deine Qual und Leiden teilen. Amen. Erste Station. Jesus wird zum Tode verurteilt. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich. Denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Der Richter der Welt steht vor dem Gericht der Menschen. Hass erfüllt, verlangt die verhetzte Menge seinen Tod. Aus Menschenfurcht fehlt Pilatus das ungerechte Urteil. Jesus aber steht gebunden da und schweigt. Es war am Rüsttag des Paschafestes ungefähr um die 6. Stunde. Pilatus sagte zu den Juden: Da ist euer König. Sie aber schrien: Weg mit ihm, kreuzige ihn. Die Feinde Jesu bringen ihre Anklagen vor. Sie behaupten, Jesus wolle das Volk gegen den Kaiser in Rom
aufwiegen. Pilatus verhört Jesus. Er spürt, dass Jesus unschuldig ist. Doch der Druck der Menge ist stärker. Da lässt Pilatus Jesus geißeln. Soldaten setzen ihm eine Krone aus Dornen auf den Kopf. Doch der Hass kennt keine Kompromisse. Nun wird auch Pilatus bedroht mit einer Anzeige beim Kaiser in Rom. Da bekommt Pilatus Angst. Er verurteilt Jesus zum Tod am Kreuz. Jesus dagegen schweigt. Er schimpft nicht, er droht nicht, er nimmt das Urteil hin. So zeigt er seine Liebe. Herr, lehre mich im Leben stiller und geduldig werden, auch wenn mich ein Unrecht schwer trifft. Gib mir etwas von deiner Gesinnung. Jesus von Nazareth, zum Tod am Kreuz verurteilt, getreuer Zeuge der Liebe des Vaters. Kyrie eleison. Jesus, Sohn Gottes, gehorsam gegenüber dem Willen des Vaters bis zum Tode am Kreuz. Kyrie eleison. Wie oft ziehen wir Menschen Gott auch heute zur Verantwortung, weil seine Gedanken nicht unsere Gedanken, seine Wege nicht unsere Wege sind. Herr Jesus, um uns zu retten, hast du das Todesurteil des Pilatus schweigend angenommen. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unserem Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke Salbe in meinem Herz und mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, Spiegel der Gerechtigkeit, die du Zeugin für die Gerechtigkeit Jesu geworden bist, bitte für uns. Zweite Station. Jesus nimmt das Kreuz auf seine Schultern. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich. Denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Die Soldaten bringen das Kreuz. Es ist sehr schwer. Jesus ist müde und erschöpft.
hat große Schmerzen. Dennoch nimmt der Herr freiwillig es auf seine Schulter. Er will den bitteren Kelch trinken, den der Vater reicht. Jesaja sagt von Jesus, dem Messias, voraus: Ein Sohn ist uns geschenkt, auf seinen Schultern ruht die Weltherrschaft. Nun ruht das durch unsere Sünden gezimmerte Kreuz auf diesen blutenden Schultern. Weil die Sünde die Herrschaft an sich gerissen, muss der Herr das Kreuz tragen. Er hat unsere Krankheit getragen und unsere Schmerzen auf sich geladen. Wir meinten, er sei von Gott geschlagen, von ihm getroffen und gebeugt. Doch er wurde durchbohrt wegen unserer Verbrechen, wegen unserer Sünden zermalmt. Zu unserem Heil lag die Strafe auf ihm. Durch seine Wunden sind wir geheilt. Er trägt die Last der anderen und ruft uns zur Nachfolge auf. Nehmt mein Joch auf euch, meine Bürde ist leicht. Wer mein Jünger sein will, nehme jeden Tag sein Kreuz auf sich und folge mir nach. Wie bitter schmerzt es uns, wenn wir die Schuld anderer auf uns nehmen sollen. Aber so wird die Welt erlöst, so werden die Seelen gerettet durch andere Leiden und Opfer. Herr, gib mir die Kraft, die Leiden, die du mir schickst, entschlossen zu tragen und auch der Mitmenschen Last tragen zu helfen. Christus, Sohn Gottes, enthülle den Menschen das Geheimnis des Menschen. Christe eleison. Jesus, Knecht des Herrn, durch deine Wunden sind wir geheilt. Christe eleison. Nur wer sein Kreuz auf sich nimmt, Jesus nachfolgt, der kann sein Jünger sein. In der Mühsal des Berufes, in der Last der Arbeit, im Kreuz und Leiden. Herr Jesus, du hast willig das Kreuz getragen, das die Sünde der Menschen dir auferlegt hat. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. Gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in mein Herz und mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du starker Turm Davids, die du das Schwache schützt, bitte für uns. Amen.
dritte Station. Jesus fehlt zum ersten Mal unter dem Kreuz. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Die Last ist schwer, der Weg steinig, der Herr ist zu Tode ermattet. Er schwankt und fällt, doch er wird emporgerissen und zum Weitergehen gezwungen. Jerusalem ist überfüllt mit Pilgern, die zum Paschafest gekommen sind. In dem Gedränge gibt es kaum ein Durchkommen. Entkräftet sinkt Jesus ein erstes Mal zu Boden. Doch er steht wieder auf, um seinen Kreuzweg weiterzugehen. Jesaja sagt von Jesus, dem Messias, voraus: Der Herr lud auf ihn die Schuld von uns allen. Er wurde misshandelt und niedergedrückt, aber er tat seinen Mund nicht auf. Wie ein Lamm, das man zum Schlachten führt, und wie ein Schaf angesichts seiner Schere, so tat auch er seinen Mund nicht auf. Jesus, sanftes Erlöserlamm, der du die Sünde der Welt trägst, Kyrie eleison. Jesus, unser Gefährte in der Zeit der Angst, verbunden mit der menschlichen Schwachheit, Kyrie eleison. Wie oft versagen wir Menschen in unserem Dienst. Gott aber will, dass wir den ganzen Weg gehen. Herr Jesus, du bist nach dem ersten Fall aufgestanden und hast deine Last weitergeschleppt. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deiner Wunden. Schreibe und drücke selbe in mein Herz und mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir anheimlege. Heilige Maria, Mutter Jesu, du Kelch des Geistes, die du aus dem Geist Gottes herausgelebt und gehandelt hast, bitte für uns. Amen. Vierte Station: Jesus begegnet seiner Mutter. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich. Denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Die Mutter steht am Weg, den der Sohn mit seinem schweren Kreuz trägt.
Ihre Blicke begegnen sich. Sie erkennt seine Qual und trägt alles Leid mit ihm. Die Mutter. Zwei heilige Seelen begegnen sich im größten Leid. Jesus, der von der Sünde nichts wusste, und die Mutter, die voll der Gnade ist. Das Geheimnis des unverschuldeten Leidens. Mutter und Sohn sind aber im Leiden nicht ihre geworden am Vater im Himmel. Sie fragen nicht nach dem Warum. For Gott muss unser Hören verstummen und der Hader muss schweigend in gefaltete Hände gelegt werden. Gott ist die Liebe, ob er wohl oder wehtut. Nun wissen wir, dass der Herr und seine Mutter uns in jedem Leid verstehen, weil sie alles durchgemacht haben. Heilige Maria, unsere Mutter und Schwester auf dem Weg des Glaubens, mit dir rufen wir zu deinem Sohn Jesus. Kyrie eleison. Heilige Maria, unerschrocken auf dem Weg nach Golgotha, mit dir flehen wir zu deinem Sohn Jesus. Kyrie eleison. Noch immer leidet Christus in unserer Welt, in den Gliedern seines Leibes, in seinen Brüdern und Schwestern. Mit ihnen leidet Maria, seine und unsere Mutter. Herr Jesus, du sahst deine Mutter voller Leid am Kreuzweg stehen. Herr, du hast in deiner Begegnung mit der Mutter Trost gefunden. Ich darf mich an sie als Trösterin der Betrübten wenden. Lehre mich, liebevoll Rücksicht zu nehmen auf die Leiden der Menschen. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in mein Herz und mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du Mutter des guten Rates, die du die Verzweifelten tröstest, bitte für uns. Amen. Fünfte Station. Simon von Cyrene hilft Jesus das Kreuz tragen. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Der Herr vermag die Kreuzeslast nicht mehr zu tragen. Das schwingen die Soldaten einen Mann, der von Feld kommt und eben vorübergeht,
Jesus das Kreuz nachzutragen. Als der Herr Wunder über Wunder wirkte an Kranken und Toten, als er Brot vermehrte und Kinder segnete, drängte sich alles Volk an ihn heran. Jetzt im Leiden ist er still um ihn geworden. Er ist verlassen von Vater im Himmel, von seinen Freunden und von seinem Volk. Nur Schmähung und Leid hat mein Herz zu erwarten. Da schau ich aus, ob jemand Mitleid habe. Niemand ist da. Einen Tröster such ich, keinen find ich. Jesus will auf Simon von Cyrene angewiesen sein. Die Allmacht lädt sich helfen. Es ist die größte Ehre, die Gott uns Menschen erweisen konnte, dass er uns zur Mitarbeit beruft. In jedem leidenden Menschen schaut uns das Bild des kreuztragenden Herrn an. Wie viel Gelegenheit habe ich, meine Liebe zu Gott im Dienst am Nächsten zu beweisen. Es ist leichter zu geben als zu empfangen. Christus, barmherziger Samariter, du hast dich an die Seite des Armen, des Kranken und des Geringsten gestellt. Christe eleison. Christus, Diener des Ewigen, du betrachtest jede liebevolle Geste gegenüber dem Verbannten, dem Ausgegrenzten und den Fremden, als würde sie dir erwiesen. Christe eleison. Wir Menschen fürchten das Kreuz. Selbst Petrus, der Jünger Jesu, schreckte dafür zurück. Und doch ist in keinem anderen Zeichen Heil außer im Kreuz. Herr Jesus, du hast Simon von Cyrene als Helfer angenommen, mit dir das Kreuz zu tragen. Herr, öffne mir den Blick für das Leid meiner Mitmenschen. Lasse mich nicht herzlos vorübergehen am Schicksal der Armen. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in meinem Herz und mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du liebenswürdige Mutter, die du liebevoll auf Menschen deiner Nachbarschaft zugegangen bist, bitte für uns. Amen. 6. Station. Veronika reicht
Jesus das Schweißtuch. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich. Denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Veronika sieht Jesu Leid und die Rohheit der Soldaten. Sie fragt nicht, was die Menschen denken. Mutig dringt sie durch die Menge, bietet dem Herrn das Schweißtuch dar, in das er sein Antlitz drückt. Aus der Reihe der teilnahmlosen Menschen tritt Veronika mit einem Schweißtuch vor dem Herrn. Dafür erhält sie das Bild des Meisters zurück. Es ist aber ein Bild des blutigen Leidens. So ist der Herr. Wenn wir ihm etwas schenken, lohnt er es vielmals zurück. Gott dankt den Menschen. Gott will auch durch mich den Menschen danken. Gott übersieht und überhört, übergeht keinen Dienst helfender Liebe. O Antlitz des Herrn Jesus, vom Schmerz entstellt, strahlend von göttlicher Herrlichkeit. Kyrie eleison. O heiliges Antlitz, als Siegel in jede Liebesstadt eingeprägt. Kyrie eleison. Bewegt uns das Leid des anderen? Sehen wir Christi zerschundenes Angesicht in unseren leidenden Schwestern und Brüdern? Herr Jesus, voll Güte hast du dein heiliges Angesicht im Schweißtuch der Veronika nachgebildet. Herr, du hast uns berufen, deinem Bilde ähnlich zu werden. Präge dein Bild tief in mich ein und zeige mir, wie schön und wichtig es ist, zu danken. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in mein Herz und mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du elfenbeinerner Turm, die du die Würde eines jeden Menschen achtest, bitte für uns. Amen. Siebte Station. Jesus fällt zum zweiten Mal unter dem Kreuz. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich. Denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Die Schwäche und die Schmerzen des Herrn nehmen immer mehr zu. Er fällt ein zweites Mal
schwerer und schmerzlicher als zuvor. Mit großer Anstrengung steht er auf, um sein Opfer zu vollenden. Mensch sein heißt schwach sein. Ich bereue meine Sünden und falle wieder in dieselben zurück. Was der Mensch heute anbetet, kann er morgen schon wieder verleugnen. Wegen meiner vielen rückfälligen Sünden fehlt der Herr zum zweiten Mal. Der immer sich wiederholende Kampf und die Plage macht mich schnell müde und versagt. Das wusste der Herr, so wollte er auch dies durchmachen. Er hebt mich immer wieder auf. Was bliebe meiner Seele noch, wenn ich ihn nicht mehr hätte? Jesus von Nazareth, zur Schande der Menschen geworden, um alle Geschöpfe zu adeligen. Kyrie eleison. Jesus, Diener des Lebens, von den Menschen zermalmt, von Gott erhöht. Kyrie eleison. Wie oft fallen wir in die alten Sünden und Fehler. Wir haben keine Kraft und keine Ausdauer im Guten. Herr, bewahre mich vor mir selber, denn wenn du mir die Gnade gibst, bin ich zu allem fähig. Herr Jesus, im Übermaß der Schmerzen bist du ein zweites Mal für uns unter dem Kreuz zu Boden gesunken. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in mein Herz und mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du Heil der Kranken, die du Trost schenkst, bitte für uns. Amen. Achte Station: Jesus begegnet den weinenden Frauen. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Am Weg stehen Frauen, die den gequälten Herrn beweinen. Er aber denkt voll Mitleid an das Unheil, das über sie kommen wird. Bis jetzt hat der Herr nichts gesagt auf den Kreuzweg, weder eine Klage noch eine Frage. Er redet nicht von sich, von seinem Leiden. Seine Gedanken sind vielmehr bei uns, beim Anblick
der weinenden Frauen löst das Schweigen. Weinet nicht über mich, weinet über euch, über eure Kinder. Jesus will nicht Mitleid, fromme Gefühle, schöne Worte. Es kommt auf die Tat an. Wir wollen über die Leiden des Volkes die Sünder und Sünde weinen. Die Sünde ist schuld an seinem Leiden. Für Jerusalem weint der Herr wegen der verschmähten Liebe und der verlorenen Gnaden. Herr Jesus, weise und barmherzig, Wahrheit, die zum Leben führt. Kyrie eleison. Herr Jesus, von Mitleid erfüllt, deine Gegenwart stillt in der Stunde der Prüfung unserer Trauer. Kyrie eleison. Wir sehen meist nur das äußere Leid und übersehen die tiefere Not, die von der Sünde kommt. Wir spüren nur den eigenen Schmerz und übersehen die Not der anderen. Herr Jesus, mitten im eigenen Leid hast du an all die kommende Not der Mütter und Kinder deines Volkes gedacht. Herr, muss es dich ruhen, mich erschaffen, erlöst zu haben und für mich das Blut vergossen zu haben? Was denkst du von mir? Bringe aus der Härte meines Herzens die Tränen der Reue hervor, dass ich meine Sünden beweine. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in mein Herz und mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du getreue Jungfrau, die du Gottes Treue an uns Menschen weitergibst, bitte für uns. Amen. Neunte Station. Jesus fällt zum dritten Mal unter dem Kreuz. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Der Herr ist zu Tode erschöpft und bricht zum dritten Mal unter der Last des Kreuzes zusammen. Doch er will das Werk vollenden, das der Vater ihm aufgetragen hat. So rafft er sich mit letzter Kraft noch einmal auf. Mit der Größe und Zahl meiner Sünden wächst das Leiden des Herrn. Er sieht die Sünden aller Menschen zu allen Zeiten, an allen Orten
und das vielfache umsonst seines Blutvergießens. Als der Herr kam, nahmen ihn die Seinigen nicht auf, und es fand sich kein Platz in der Herberge. Viele Herzen blieben verschlossen gegenüber seiner Frohbotschaft. Gegen Jerusalem muss er die Klage und Anklage erheben. Du hast nicht gewollt. Wie gerne wäre der Herr hier liegen geblieben, um endlich einmal auszuruhen, aber sein drängendes Herz ließ ihm keine Ruhe. Die wahre Liebe will nicht Halt machen mitten auf dem Wege. Jesus will mich nicht als verloren aufgeben. Er unternimmt den letzten Versuch. Jesus Christus, du hast die Bitterkeit der Erde verkostet, um das Stöhnen des Schmerzes in Jubelgesang zu verwandeln. Jesus Christus, der du dich im Fleisch erniedrigt hast, um die ganze Schöpfung zu adeln. Christe eleison. Auch wir sind noch nicht am Ziel. Wir sind unterwegs, oft einsam und verlassen. Die Stunde, da alles umsonst scheint und uns der letzte Mut verlässt, kann auch für uns kommen. Herr, ich danke dir, dass du nicht irre geworden bist an meiner bisherigen Untreue. Sei wegen deines heiligen Blutes barmherzig zu allen Menschen, auch zu jenen, die die Finsternis mehr lieben als das Licht. Herr Jesus, du bist ein drittes Mal unter der Last unserer Sünden zu Boden gestürzt und hast dich wieder aufgerafft. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in meinem Herz und mache mein Gemüt ganz trunken voll deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du Morgenstern, die du Licht für uns sein willst, bitte für uns. Amen. Zehnte Station: Jesus wird seiner Kleider beraubt. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Zu Tod ermattet ist der Herr auf den Kalvarienberg angekommen. Die Soldaten reißen ihm vor allem Volk die Kleider vom Leib und die Wunden der Geißelung beginnen von neuem zu bluten. Bei der Menschwerdung
hat der Herr das Kleid der Herrlichkeit, das ihm der Vater von Ewigkeit her gegeben, abgelegt und hat Netzgestalt angenommen. Jetzt gibt er das Gewand noch her, das ihm die eigene Mutter gewoben. So gab er alles, was er vom Vater und von der Mutter hatte, sein ganzes Erbteil, um uns damit auszustatten, das hochzeitliche Gewand der Gnade. Er hat alles gegeben, er darf auch alles fordern. Eine Liebe aus allen Kräften, aus ganzer Seele und aus ganzem ungeteiltem Herzen. Der Herr mag keine geteilten Herzen. Jesus, heiliger Leib, noch immer geschändet in deinen lebendigen Gliedern. Kyrie eleison. Jesus, aus Liebe aufgeopferter Leib, noch immer getrennt in deinen Gliedern. Kyrie eleison. Wie oft missachten und verachten wir den anderen. Wir stellen ihn bloß und lassen nichts Gutes an ihm. Herr Jesus, du hast auch die letzte Schmach des Verbrechertodes für uns tragen wollen. Herr, deine Wunden bluten aufs Neue. Durch deine Wunden werden wir geheilt. Hilf mir, dich endlich so zu lieben, wie du geliebt zu werden verdienst. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in mein Herz und mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du mächtige Jungfrau, die du die Schwachen stärkst, bitte für uns. Amen. Elfte Station. Jesus wird an das Kreuz genagelt. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Die Soldaten werfen Jesus zu Boden. Sie durchbohren seine Hände und Füße und schlagen ihn ans Kreuz. Dann richten sie es empor. Jetzt ist das Wort erfüllt. Wenn ich von der Erde erhöht bin, werde ich alle an mich ziehen. Als der Herr Mensch wurde, hatte Jerusalem keinen Platz und keine Zeit und keine Liebe für ihn.
Zum Sterben hängte man ihn an, ein Kreuz zwischen Himmel und Erde. Er hatte nichts, worauf er sein Haupt hätte legen können. Seine segnenden Hände ruhen nun an den Nägeln. Seine Liebe aber kann nicht ausgelöscht und unmöglich gemacht werden. Er wird mit den Lippen bald nichts mehr sagen können, dafür sprechen seine Wunden und sein Blut. Wenn ich am Kreuz erhöht bin, werde ich alles an mich ziehen. Nägel und Wunden sind Werk meiner Sünden. Jesus Christus, vom Hass gekreuzigt, von der Liebe zum Zeichen der Versöhnung und des Friedens gemacht. Christi eleison. Christus, durch das am Kreuz vergossene Blut, hast du den Menschen, die Welt und den gesamten Kosmos losgekauft. Christi eleison. Auch wir sind oft gebunden an Menschen. Wir sind gefesselt an Aufgaben, denen wir entrinnen möchten. Christus gibt uns die Kraft, sie in der Freiheit der Liebe zu erkennen. Herr, ich verberge mein Angesicht in die Hände und bereue tief meine Schuld. Mir kommt nun das Wort des Völkerapostels in den Sinn. Alle jene, die schwer sündigen, kreuzigen für sich aufs Neue den Sohn Gottes. Herr Jesus, du hast dich für uns ans Kreuz nageln lassen. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in mein Herz und mache mein Gemüt ganz zungen von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du Pforte des Himmels, die du in Tod und Leben unser Segen bist, bitte für uns. Amen. Zwölfte Station. Jesus stirbt am Kreuz. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Der Herr hängt angenagelt am Holz des Kreuzes. Er betet für seine Peiniger. Um die 9. Stunde
schreit er mit lauter Stimme: mein Gott, warum hast du mich verlassen? Und sterbend betet er: es ist vollbracht. Vater, in deine Hände befehle ich meinen Geist. Wie merkwürdig. Der Herr nennt sich das Leben und will, dass alle durch ihn das Leben in Überfülle haben. Und stirbt. Das Samenkorn ist in die Erde gefallen und bringt viele Frucht, die Erlösung im kostbaren Blute. Der am Holze siegte, sollte auch am Holze besiegt werden. Vom Baum im Paradies kam der Tod, vom Kreuzesbaum kommt das Leben. Der Ungehorsam des ersten Adam ist gesühnt durch das Opfer des Gehorsams des zweiten Adam, Jesus Christus. Unser Tod ist durch seinen Tod verklärt. Er ist eine Reliquie in ihm. Sohn Gottes, denk an uns in der letzten Stunde des Todes. Kyrie eleison. Sohn des Vaters, denk an uns und erneuere durch deinen Geist das Angesicht der Erde. Kyrie eleison. Es gibt kein sinnloses Leid mehr für den, der an Christus glaubt. Auch im tiefsten Abgrund ist der Gekreuzigte bei ihm. Herr, nun bist du verblutet. Dein kostbares Blut wird aber für mich der Strom des lebendigen Wassers ins ewige Leben. Ich kann nur danken. Herr Jesus, dem Willen des Vaters gehorsam, bist du am Kreuz für das Heil der Menschen gestorben. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in mein Herz und mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du Helferin der Christen, die du Halt und Sicherheit gibst, bitte für uns. Amen. Dreizehnte Station. Jesus wird vom Kreuze abgenommen. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz
hast du die Welt erlöst. Der Herr hat ausgelitten. Josef von Arimathäa hat voll Trauer und Ehrfurcht den Leib des Herrn vom Kreuz herabgenommen. Dann legen sie Jesus in den Schoß Mariens, seiner betrübten Mutter. Der Karfreitag des Herrn ist zu Ende. Man nimmt den Leichnam vom Kreuze und legt ihn in die Arme Mariens. Maria verehrte die heiligen Wunden und das kostbare Blut. Die Einsicht des Hauptmanns und die Reue des Volkes kommen zu spät. Jetzt sprechen die Elemente der Natur, die Felsen, die bebende Erde, die verfinsterte Sonne und der Tempelvorgang. Was denke ich unter dem Kreuze meines Herrn? Ich bete sein heiliges Blut an. Meine Karwoche dauert noch an, aber auch ich werde einmal vom Kreuz des Lebens und des Berufes abgenommen. Es geht alles vorüber, nur die Ewigkeit nicht. Maria blieb ihrem Gelübde, Macht des Herrn zu sein, treu. Still und wortlos hat sie ausgehalten, solange der Vater wollte. Heilige Maria, Mutter, voll unendlichem Erbarmen, mit dir öffnen wir dem Leben die Arme und bitten flehentlich. Kyrie eleison. Heilige Maria, Mutter und Gefährtin des Erlösers, in Gemeinschaft mit dir empfangen wir Christus und rufen voller Hoffnung. Kyrie eleison. Auch wir begegnen immer wieder dem Tod. Menschen, die uns nahe stehen, sterben. Der eigene Tod kommt unausweichlich auf uns zu. Herr, lehre mich immer mehr einzusehen, dass es nur auf den Willen des Vaters ankommt. Wenn ich mein Ja zu ihm spreche, dann darf ich von Liebe zu dir sprechen, sonst nicht. Herr Jesus, dein toter Leib wurde in den Schoß deiner Mutter gelegt. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in mein Herz und mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du Trösterin der Betrübten, die du das Leid mit deinem Sohn getragen hast, bitte für uns. Amen.
14. Station. Der heilige Leichnam Jesu wird in das Grab gelegt. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich. Denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Sie legen den Leib des Herrn in das Grab, doch der Tod kann ihn nicht festhalten. Aus dem Grab entsteht das Leben, die neue Schöpfung ist vollbracht. Nun ist es ganz still geworden. Wenige Getreue tragen den Herrn zu Grab. Die Hoffnung selber steigt nun nieder in die Hoffnungslosigkeit des Grabes. Nun gibt es keine Hoffnungslosigkeit mehr auf Erden. Über diesem Zug liegt ein stiller Friede, der Friede siegreicher Vollendung. Bald kommt die Zeit der Herrlichkeit, denn das Grab ist nicht die letzte Stätte und der Tod nicht das letzte Wort, sondern die Auferstehung und das Leben. Wenn wir mit Christus leiden und in den Tod gehen, werden wir auch mit ihm auferstehen und verherrlicht werden. Herr Jesus, unsere Auferstehung in dem neuen Grab zerstörst du den Tod und schenkst das Leben. Kyrie eleison. Herr Jesus, unsere Hoffnung, dein gekreuzigter und auferstandener Leib ist der neue Baum des Lebens. Kyrie eleison. Wir sollen nicht trauern wie die anderen, die keine Hoffnung haben. Denn Christus ist auferweckt von den Toten als Erstling der Entschlafenen. Wie in Adam alle sterben, so werden in Christus alle lebendig gemacht. Herr, das Felsengrab, in welchem du ruhst, ist nun der Tabernakel. Dort darf ich deinen heiligsten Leib und dein kostbares Blut anbeten. Ja, ich darf durch den Besitz deiner Erlösungsgnaden selber ein lebendiger Tempel sein. Noch ist der Weg zum ewigen Leben eng und die Pforte schmal, aber dein kostbares Blut wird mich retten. Gehe du mit mir den Kreuzweg meines Lebens, dann finde ich Heim zum Vater. Herr Jesus, du hast das Schicksal des Grabes mit uns geteilt. Doch am 3. Tag bist du auferstanden von den Toten. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in mein Herz und mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du Königin des Friedens, die du mit Jesus Frieden gelebt hast, bitte für uns. Amen.
Wir gingen diesen Weg mit Jesus. Jesus geht auch den Weg mit uns. Er geht ihn mit den vielen, die ungerecht verurteilt werden, leiden, fallen, gekreuzigt werden und sterben. Er starb unseren Tod. Er will auch unseren Tod besiegen. In dem Vertrauen, das er in Gott gehabt hat, wollen wir beten mit den Worten, die er uns zu beten gelehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. O gütiger Jesu, ich sage dir demütigsten Dank für die große Barmherzigkeit, welche du mir auf diesem Kreuzweg verliehen hast. Ich opfere dir denselben auch zur Verzeihung meiner Sünden und Nachlassung der verdiensten Strafen, zur Hilfe und zum Trost der armen Seelen im Fegfeuer. Endlich bitte ich dich, o Jesus, du wollest dein allerheiligstes, kostbares Blut, dein Leiden und Sterben an mir nicht lassen verloren werden. Amen. Leiden und Sterben Jesu sollen nicht umsonst gewesen sein. Der Segen seines Kreuzes komme herab auf uns und verwandle auch unsere Kreuze in das Leben bei Gott. Heilige Maria, Mutter Jesu, du Mutter aller Menschen, bitte für uns, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. So segne uns der mit uns auf den Kreuzweg mitgehende und mitleidende Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen.